Das ist krass, Digga. Das ist krass, Digga. Ja, ja. Aber nicht nur, man. Mehr. So, weiß ich. So Leute rappen einfach auf dem Beat. Ja, Mann. Ich habe auf Dicke Ausschritte gesehen. Die waren krass, Digga. Ehrlich. Deswegen, wir gehen jetzt rein. Champions League, Digga. Volume 2. Die Jungs, Digga. Das ist krass. Du bist ein Verlierer. Skopjen Gang immer wieder. Herzlich willkommen zur Champions League Teil 2. Diesmal am Start. Raja Ederbellovic mit einigen Special Guests. Letzmal Bayer nicht da, Digga. Jetzt geht's los. Den allerbesten Newcomern hier im Haus. Seid ihr ready? Let's go, Yasser. Regulat. Regulat any stealing of his property. We're damn good, too. But you can't be any geek off the street. Gotta be handy with the steel, if you know what I mean. Ernie Keith. Regulators! Mauna. Als ich früher noch in Celle saß, dachte ich nicht an Managers. Kannte keine A&Rs. Fragbar Jam, ich packte Gras im Studio ab. Ich hab alles gut bedacht. Bis mich dann der Bulle packt. Sie kam mit der Hundertschaft. Ich in Untersuchungshaft. Dachte mir nur who the fuck is Zinker. Lupenreines Sittler hörten Tupac schon als Kinder. Lies es immer schneiden und aus Sommer machte ich Winter. Ich wollte niemals rein, irgendwann kam sie dahinter. Hab immer schon erzählt, was ich erlebt hab. Ich war immer ein Hipper-Brüdi aus Musikkampf später. Vor Kilos kam die Zehner. Vierer war mein EK. Lieferung aus Breda, aber wechseln wir das Thema. Ewa. Sahbe. Keine Babalocken, aber ich bin Marokino. Für Parallel in den Socken gibt es Stiche wie Moskito. Aulat Braim Siedlung. Nador. Primo Außenseiter, so wie Miklo. Kerle von der Dreamin in den Papes. Parteile, Vitamine aufm Rave. Was hast du gegen Liebe? Das ist Hate. Ton und Pizza ohne Zwiebeln ist okay. Doch vergess nicht, denn ein echter Marokino braucht seinen Tee. Stark, Digga. Ist cool. War okay, ja. War nice, Digga. War nice. Nice, nice. Wer ist das? Javus oder so heißt der. Wer? Javus, glaube ich. Der steht gleich seinem Namen. Den kenn ich gar nicht. Ich hab noch nie gesehen. Straight aus Kerpen. Du kannst den Javus mit dem Babyface Auf der Straße und den sozialen Medien sehen. Deine Freundin sieht mein Bild und sagt, ich kläre den. Ich könnte in nem E-Coupé auf dreckig ihre Ehre nehmen. Meine Mama macht sich viel Sorgen. Ich baue Scheiße, sie findet das nicht in Ordnung. Ich bin grade frisch 18 geworden und geh voll aufs Ganze. Knast oder Ohrwurm. Schaut mich bitte nicht so an mit euren Eselblicken. Ich muss grad Snoopa bis Beat mit Ehre ficken. Und eure Gs, die waren keine Männer. Das wusste ich schon vorher wie beim Mayankalender. Mein Bruder macht mit Wax und Flex seine Stacks. Aber ich mach mehr Cash mit Raps wie mit Pex. Ja, er sieht echt ein bisschen aus wie Kasimi, ne? Ich finde, er sieht aus wie Elon Musk. Ich finde, er sieht aus wie Elon Musk. Der sieht aus wie Elon Musk, glaub mir. Der sieht aus wie Kasimi, ehrlich. Nein. Ich komm aus dem Gebüsch wie Aborigines, cool. Ich komm aus dem Gebüsch wie Aborigines, hab ich das gehört? Auch cool! Ich komm aus dem Gebüsch wie Aborigines, hab ich das gehört? Auch cool, Digga. Es ist nice. Lass mal laufen, Mann. Lass mal laufen, Mann. Lass mal laufen. Doch viel ist drin in meiner Pipeline. Viel ist aber keine Freizeit. Bitte spar dir die Details, weil Bin dein Mann, aber nur Teilzeit. Mein Erfolg spricht Bände. Ey, Konto unendlich. Fert Immobilie, Genie, Kimie, Bände. G-Shay, Jointe, Grenze. Krass, der hat einfach Polnisch rein. Das ist krass. Räumfetten mit Billa, ey. Holy ist fett so wie Pillard. Emma a la carte, Pitten aus Glas. Der Chekosan jetzt genauer, ey. Ich frage mich oft, was wäre, wenn ich's damals mit Drogen gelassen hätt. Dann wär ich wahrscheinlich ein Dog geregelter Job. Doch keine Designer-Breads. Jetzt bin ich wahrscheinlich ein Gott. 1000 für Odd. Nein, das ist nicht deine Welt. Scorpion, Task Force, Mask on Pull Up mit Bayonet. Außer mit Family teil ich nicht. Ich habe Stimmen im Schädel, die sagen, Cosa, du wirst groß. Ja. Andere Stimmen, die sagen, Leben ist ne Simulation. Ja. Und ein paar Stimmen, die Pläne schmieden für die erste Million. Ja. Und eine Stimme, die sagt, ich hatte noch nie ein Idol. Ja, das ist echt, sag ja. Das ist echt, sag ja. Eißiger, finde ich nice. Das wird schwer sein, ein paar zu toppen, sag ja. Das ist echt, sag ja. Boah halt rasiert. Kosi Kosa, starker Mann, dick, heilig. Ja, wir sind im Loo Reinto. Wenn ihr michimmt ... Volsch, immer los. Ja, wir reden. prepared. Raffaeus, Rebel Lamy, Champions League, Baby. Hier kommt der Gypsy, der dich trocken in den Arsch fickt. Du kennst mich, Morpheus von Matrix. Entscheid dich, rote oder blaue Pille. Deine Mama hat von letzter Nacht noch Augenringe. Gib ne Hany und komm dann so langsam rein, wie ihre deutsche Rapp am Tanzen ist auf Mambo No. 5. Ich hab Peace in der P-Bag, Push Peace in dem P-Bag. Leanback Muse, nur weil ich auf ein paar Beats rapp. Wow, ey, du bist ein ganz krasser Duft unter Pfiffscheine, benutze ich nicht mal als Handwasser. Eigentlich wollt ich mein Business allein fahren. Aber wer kann zu nem Mio, die schon Nein sagen? Ich mach extra auf Busy. Wenn du mit mir reden willst, fack Rapp, Rappel, Lizzy. Mag schon sein, dass deine Alte mir schreibt, denn sie hat lang genug gewartet, dass mein Album erscheint. Das ist auch nicht schreckiger. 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 Oh, das ist die deutsche Version vom Freshman, oder? Ach, das ist die deutsche Version vom Freshman, oder? Das habe ich schon mitgeset. Das war so. Ach, Pretty Face. Pretty Face. Okay, jetzt bin ich mal gespannt, was der aus war, Dicke. Das ist gut. Das ist gut. Das ist gut. Das ist gut. Am besten, nee, ich kann nicht hören. Läuft durch die Stadt, seh'n Mini-Means, back in the dance, aber keiner auf Skinny-Jeans. In der Trap und ich packe grad ab, Kohle verdient, Digga, das jeden Tag. Zu lange war ich am Arsch, nie wieder broke, ganz egal, was ich mach. N26, die Bank, Kikis und Kryptos, ich fick' jede Stadt. Pussy, ich lebe im Black, Pretty Young Diddy, die führende Hand. Liebe geht an meine Stadt, NRW wuppert, als City geht ab. Bicicin' Member, Bicicin' Member geht all the way up. Young Diddy, I don't go the fuck, flippe die Platten, ich flippe die Rocks. Läuft durch die Stadt, seh'n Mini-Means, back in the dance, aber keiner auf Skinny-Jeans. Bicicin' Member, uh, uh, Bicicin' Member geht all the way up. Bicicin' Member, uh, uh, Bicicin' Member geht all the way up. Young Diddy, I don't go the fuck, flippe die Platten, ich flippe die Rocks. Läuft durch die Stadt, seh'n Mini-Means, back in the dance, aber keiner auf Skinny-Jeans. War okay, Digga, war okay, war mit. Er fand ich Müll. Er hat sich halt oft wiederholt. . Na, ich crois auch mal. Halt doch los! Okay! Champions League, baby! Uh! Gibt mir ein Pada, gibt mir Benjis, Euro-Dollar Cash, modernes Tag Team, Newcomer wollen beef, ich sag ihr BEMT, Maiko auf mein Backseat, Swapping gang die letzten freshen MCs, Dualtrap in der Hand, als wär's ein Tespi, du weißt es gibt eins für die Model Chicks, zwei Champagne-Bottles, bitch, lass die Filme, lass die Pate tick, dann will dein Girl ein Bild, dann sag's gleich, homie, Shadi guckt auf meine Watschis, auf Jagd nach dem Mula, ich nenn sie Nairobi, yes, zu Piraners halt ich Distanz, Geld auf Konto steigt wie meine Klickzahlen, Puckets voll Cash, TLB next up, 2022 wird gegessen, als wär if da, we'll talk, ich hab dieses Jahr noch viel vor, fuck die Konkurrenz, hab wie der nächste Impfstoff, kann er das noch toppen, denkst du dir bestimmt auf, Nike, Summer, Feet sind nicht mehr in stock, was ist jetzt, Broke Boy, du fickst niemals, mit mir, oder mein Team, für mich gab es kein Flamin,必, es glaub ich n Gang, shit, Yo,iderus eh, no way, no way, we ain't go nowhere, ain't let me suck, Krass bis denn, boys Прhonruhe, Wir haben einen sehr, sehr heißen Special Guest noch hier. Yes! Macht einmal alle einen fetten Applaus und Lärm für unseren Bruder. M-Punkt. Manuel Zen! M-Punkt, Digga! Ich habe auf TikTok ein paar Ausschnitte kurz gesehen. Ich dachte mir, Digga, der Mann hat Matt und der hat alles ausgemacht. Er hat rasiert, muss ich sagen. Aber stark. Ich habe nicht alles geguckt, ich habe nur ein bisschen immer, damit ich das hier jetzt vollständig gucken kann. M-Punkt. M-Punkt. Check. Seit wann macht dieser Hurensonne auf Black-Pfeife? Digga, sagelt Backpfeifen! Treff mich im Coupé mit dem Dach beim Ersatzreifen. Baggettis in Del subtil Jackson sind wie Backstene. Ich fick dir deine Mutter, das ist Langweile. Digga, komm ich morgens 8 Uhr mit dem falschen Fuß aus dem Bett, bring ich ne Gunmenti, pustet dich weg. Digga, das ist Bloody CD, ich habe immer Ballerman dabei! Nike hat sie damit bei Triga und Galataserei. Und svickt mich deine Schwester und sie denkt ich nenne Sie Upla, Doch ich dreh mir an meinen Schnurr, die dein Vater Denn geht's um mich, denkt die Bitch nicht richtig oder falsch Nein, sie denkt sich fuck, ich ficke mit dem Hulk Scheiße, ich hab Eis auf der Roll, die Mann Als käme sie aus der Zukunft Die Balance ist sexy, hungrig wie ein Blutton Digga, das ist Endpunkt Scheiße, weil will Hektik mit meinem Team Digga, es ist die, ja, denn im See's the Happiness Die Kiemlach sagt dein Unterwelt Partner soll die Wumme schnell laden Oder wir räuchern ihn aus seiner Bude raus wie Bin Laden Wenn du mit mir redest, send die Stimmlage oder ein Kinnhaken Lässt dein Kopf vibrieren wie eine Stimmgabe, Sonny Sieh, dein Vater hat keinen Mann gemacht Denn du erkennst Großfamilien an ihrem Schwanzgeschmack Habibi, meine Bräse sind mit ganz am Black Und sie feuern auf Beamte ab Digga, easy Geil, digga, ehrlich Er hat gute Leiter, sehr stark, digga Okay, haben wir noch einen für mich? Du siehst den Lauf meiner Call Lauf kleiner Troll Deine Jungs haben nicht den Hauch einer Chance Nicht die leiseste Ahnung Kein blassen Schimmer Wenn ich euch Bastarde schlitze, dann bleibt das für immer Und wie sie alle nach dem kleinsten Scheiß einknicken Ist wie Wasser predigen und am Wein trinken Und wenn einer mal im Internet am Band ist, registrier ich, dass ein Kelp ist Doch geh ins Hotel und mach Wellness Kreuz die Finger für den West Coast Rider Rebel Abi muss wieder sein Cashflow steigern Fünf Minuten, ich schreib dir einen Text für die Cypher Wenn ihr denkt, ihr seid krass Waller, dann denkt so weiter Wenn ihr wetten wollt, dann stoppen wir die Zeit Ihr Hobby Rapper, ihr seid Wochenende high Schreibt Montags einen Text, den ihr Dienstags recordet Und seit Mittwoch schon euern Scheiß-Deal losgeworden Ihr Eintags fliegen, released Donnerstag nachts Und schiebt schon Freitag ein Miesen, weil euch keiner mehr liebt Hier Feature-Noten, ihr seid Feature-Noten und ihr Featured-Noten Ihr habt tiefe Runden, könnt nicht in den Spiegel gucken Warte mal, ich lauf, gerade erst warm Hier ist too much heat, hier ist Lava am Start Wait a minute, es ist Rebellisy, der für alle Probleme Wege findet Dieser Blair-System getribbelt Wir kommen von MySpace, MSN, StudiVZ zu Facebook, Instagram, Snapchat Und auf einmal sollen Rapper aufhören TikTok zu benutzen Kleine Fische sind jetzt Hippopolizisten Rassman, aus dem Ghetto, ich bin Rap-Fan Millionär in drei Ländern, International in Westman Ich tuer Roman, bin in jeder Stadt Der heißeste MC in der City Der Schiff wie PdDR Oh nice, oh nice Der Cake hat rasiert, muss man sagen Alter, das Format ist geil, das Format hat echt Potenzial, wenn du das richtig ausbauen Ich kann's auch Cousi Cousa haben Cousi Cousa war krass, am besten Das ist echt so Freshman, Kai, Kai hat da schon recht, das ist so ein bisschen Freshman Das ist cool, sowas musst du auch geben, das ist nice So Newcomer, die die geschafft haben Wir haben den ersten Part gehabt Boah, Rezi ist krass Nee, den ersten Part hab ich gar nicht richtig geguckt, muss ich sagen Ich hab auch nicht geguckt, fand ich aber auch Müll muss ich sagen Weil mir entscheidet eigentlich auch viel der Beat, muss ich sagen Ich glaub, es ist Billa Dürmermann, auch wenn es klappt Billa war auch nice Also ich fand alle nice, ich fand keiner richtig schlecht Ich fand keiner richtig schlecht